These ears so glowing. These ears so glowing. These ears so glowing. Jetzt kommt die Frau ins Spiel. Sie singt: Lieber Schatz, du musst verstehen. Zweisprachig. Ich kann gar nichts mit dir tun. Weil es mir das so nicht geht. Na, der ist mir wirklich zu klar. Na, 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 der ist mir zu klar. Na, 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 der ist mir zu klar. Na, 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 der ist mir zu klar. Das kennen Sie. Na, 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 der ist mir zu klar. Typischer, jetzt sagt der Mann. Und die Frau. Der Mann. Jetzt schauen wir mal, wir haben ja 2000 Jahre Coverband hinter uns. Und jetzt gibt's den sogenannten Mitsingbonus. Wir haben ausgemacht mit Robert vom Schlachthof, wer mitsingt, muss nur 12 Euro bezahlen. Wer nicht singt, muss Austritt auch bezahlen. Das hat nochmal 10. Und jetzt ist es ganz interessant, weil die 10.000 Euro, wenn sie immer so spielen, ist immer so, die Frauen können sich den Text merken. Wer weiß warum. Die Männer nicht. Ich sag's euch vor. Und zwar fangen die Frauen an. Na, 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 der ist mir zu klar. Höher! Na, na, na! Und lauter natürlich, ihr dürft euch nicht zurückhalten. Na, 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 der ist mir zu klar. Na, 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 der ist mir zu klar. Meine Herren, wir kennen das Problem überhaupt nicht. Nicht, weil es geht ja so, wenn man ziehen kann, stellen wir uns nackt vor den Spiegel, wir schauen uns an den Seiten oder so, passt. Und ihr müsst jetzt singen, und das ist die schwierige Sache, weil Männer können sich nur drei Wörter merken, das sind aber vier, glaube ich. Na, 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 haben schon drei. Der ist mir's klar, oh je, zwei Hände. Ihr müsst sagen: Geh, das ist doch gar nicht wahr. Sind Männer herin? Ja. Oh je, drei. Sind